Links, links, links. Einer rechts und einer links, Mitte. Mitte, Mitte, Mitte. Rechts, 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 rechts. Rechts. Nein! Let's Claymore. go, Alter. Claymore, Achtung! Rank. 2020 Chat. Informationen, die man über mich noch nicht gewusst. Wir haben mal probiert, 2020 E-Sports Team gründen. Wir haben brutal reingeschissen. Wir haben extrem in den Bach rein sind wir. Hey, komm mal, Wir haben nach dem ersten Testspiel, Schreiber updaten. nach dem ersten Digitech-Turnier aufgegeben. Nein, haben wir nicht da so ein Scrim gegen das Team gespielt? Ja, wir haben Scrim gegen das deutsche Team gespielt, die uns aus gewissen Wörtern geil. Beleidigt. Aber es ist so geil gewesen. Es ist geil gewesen, es war eine geile Zeit gewesen. Der Schute. Schute, Babute, Topute. Doppute. Doppute, nein. Nein. Einfach Doppute, weil zu dick. Sie passen nicht in einen Panzerwagen hinein. Das hab ich wirklich nicht gecheckt, Alter. Nein, zu Es hat einen bei uns. Der ist Die etwa haben- doppelt, der ist etwa sicher doppelt so wie du und der ist bei uns, Kollege, Alter. Der hat keinen einzigen Marsch gemacht, das ist voll unverdient. Der Altin, Ich bin motiviert gewesen, wäre ein Stinger gewesen. Ich hätte den Stinger genommen, so aufgezielt und fupp, jemand abgeschossen. 8000! Aha. Aber sie haben nein gesagt, hallo. Du bist einer von zwei, die das Stinger machen und dick. Wir brauchen dich nicht, so. Der Altin, der hat das Ding carried. Der hat die zwei Stinger aufs Ah, Maul Mann. genommen. Einer rechts, einer links. Gleichzeitig. Akimbo Stinger, Bro, Akimbo Stinger. Der wäre mit dem gesäckelt. Ich grabe ihn, zack! Bam! So im Sprung hätte ich gezielt. Nein. So ein Jet. Man down, man down! Vor allem, das Ding, das hat gar keinen Rückstoß, weil der Altin drückt es runter. Das hat gar keinen Rückstoß. Wow. Ey, wehe, ich ranke nicht auf. Ich komm W alle Collection. klatschen. Wir machen es. Ich und Altin sind warm. Wir sind hure warm im Fall. Let's go, ey. Boah, ich würde, wenn ich nicht zu dick wäre, würde ich jetzt ein paar Liegestütze machen. Jungs, nehmt Klimmzug. 12 Jungs. Klimmzug, Arteli. So, jetzt, rank up. Bitte, bitte mach das. Na, lass sie. Lass sie. Ich bringe auch, Jung. Ich habe gegen Persil P. Diddy kassiert. Wo gehen wir, wo gehen wir? Chat. B, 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 So. B. Shit, das ist das Gefühl, es ist nur einer und dann ist es fünf. Was ein Schritt. Also ich, Rechts, ich, rechts ist einer. Ich plante, ich plante, ich plante. Let's go! Plant, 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 plant. Planted. Schaut hinter uns, schaut hinter uns. Oh, einer bei mir, einer links, links, hinten, cave, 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 cave. Rechts kommt einer hinter dir, David hinter dir. Altin, links. Oh, Jungs, mehr. Jungs, rechts. Ah! Zwei. Nein. Aua. On bomb. Game's gone, game's gone. Holy shit. Jungs, Wir rennen durch. Nein! wir können nicht hinten platzieren und dann gehen wir alle vor, hä? Ey, Jungs, Jungs, wenn wir Side A einfach Engels haben. Parlap, parlap. Kurze, Jungs. Oh man. Also, Galil ist Schweizer Armeemesser, oder wie sagt man das? Ja, stimmt. Ist es so? Oh, die Granate! Mathe, Mathe, komm. Mathe. Ist er gefangen, Bro, wie ein Goalie. Was? Einer 1 HP in diesem Raum. Lauf Bringt gar nicht. Kannst drüber schauen, hüpf noch einmal. Bro, wie? Es sind zwei. Ich brauche ein. Smoke it, smoke Ich brauche nur einen Go-Bisse, Alter. it. Nein, left. Nice. Ah, schade. Okay, Jungs, Fokus. Du musst schnaufen, du musst schnaufen. Ich glaub, Nein, hä? Zirkulieren. Zirkulieren. 3, Zwei. 2, 1, Hopp. Flash. Gang, gang, gang. Wir sind geflasht. Ja, ich hab gesagt, ich flash dich raus, der Nein, ist gut, ist gut. Psst. Links, Hure links, links. Baumtannen, Alter. Ich geh Wo gehen wir? Ah, shit. Wir gehen. Was entscheiden wir, was entscheiden wir? Mal schauen, wo das Wir geht. sind nicht Einer spawn dead. Links Wir nochmal. gehen, wir gehen. Okay, Links das ist einer, Jungs. Er ist tot. Schön. Noch einer in Shit, zwei der Mitte. Leute gibt er mir, ich Oh, gut hoffe. so, Jungs! Nice, nice. Haben, jetzt Engels haben, Engels Bei haben. mir, Achtung, Achtung. CT, CT, CT. Zurück, ich komme zurück. Can't you see? CT, CT, CT. Info? City kommt. Ich sehe noch niemand. Ich halte mit Jan. Cube Kettner, Cube Kettner. Cube Am Kevin. Mitte der Flank. Mitte, Gut so, Mitte, Jungs. Ah, Mitte. Ah, ja, nein. Push to City, push to City. nein! Was? Persil P. Diddy ist am. Wir müssen chillen. Persil P. Diddy, Mann. Das trifft die scheiß Waffe. Talk Mist, Mann. Das sieht ihr alles so gut. Beruhigen! Machen wir wieder so. Ja, Wollen wir nochmal? ja. Jetzt haben wir Waffe, jetzt haben wir Waffe. Jetzt haben sie das Gefühl, wir machen es genau gleich, aber dann gehen wir links in den Donut zu A wieder. Warum kann ich mein View Wir mit Model nicht umstellen? Links niemand. Jungs, ich bin ein bisschen leid. Oh, er ist da! Einer onsite, onsite, onsite. Onside, ja. Einer kommt von B. Ich smoke. Er hat Ab. AW. Wahrscheinlich. Smoke. Onsite, AW. Finger ist. Oh, hinten, Didi ist hinter uns. Ah, die hängen ist, ist nicht gut. Sagt er. Oh. Pass auf, AWP. Peek nicht. Fuck, Bro. Da. Ja, Bro, gegen Persil P. Diddy brauchen wir. Fuck. Keine Ahnung. Colgate Kani oder so. Ah, Warte, ich hab gesmoked. Nice. Oh, was brennt hier? Einer da rechts. Kann. Hey! Cave, in Cave. Motto. drinnen. Ich plante, ich plante, ich plante. Jungs, zwei Leute. Drei Leute. Ich bin tot. Schnell her, schnaufen, schnell. Tut mal schnaufen. Mann, warum kann man in diesem Spiel kein Snapchat in der Ruhe machen? Ah, Was? Snapchat rein tun. Snapchat. Snap Map. Tastaturen mit Snapchat Ding. Snapmap. Funktion. Spiel doch einfach, Bro, triff. Ich höre, onside. Ja, der. Was ist? Sie wissen nicht, dass wir da sind. So ist wirklich nicht. Sehr schön. Kann rauspushen. Nein, nein, nein. Wir haben Zeit. Nice. Push it, push it. Nice, Jungs. Motto AW. Motto AW. Ich wollte nicht. Ich hab es noch. Nimm nicht, nimm Nein, wir reisen, wir reisen. Sehr schön, wir sind so zurück, wir sind so zurück. Nein! Ah, ich bin nervös geworden. Und wenn nicht der City, holen wir 100% alle Games. Aber so wie es aussieht, in Gerber, wo gehen wir, Jungs? dem Momentum nicht. Du hast die Bombe, gell? Kevin. Ah, okay. Doch nicht. I don't know. Geht nicht mit. Ist noch einer auf B, wenn wir. Ah, es laggt. Oh mein Gott. Da links ist einer, Kevin. Vor Kevin ist einer. One Er ist immer noch dort. Aber Einer one Cave. HP. Nice. Nice, letzter CC sind. Seid ihr damit? Geht zusammen, geht zusammen. Du musst planten? Mann, Alter! Plant, plant, plant. Dann. Du kannst ja planten. Nein, ich hab mich sauber geblendet! Was sind das für Plays gewesen? Kannst du können planten? Bro, ich hab eine Idee gehabt, Bro. Du hast zu viel studiert. Ich hab eine Idee gehabt. Und die hab ich wollte durchsetzen. Ich hab irgendwie Geister gesehen, Alter. Oh, Schmitti mit EW. Pige nicht, Grün. Ich glaube, ich glaube, auf Fresse. Oh, er ist close, Alter. So gewusst, dass er kommt. Nicht so. Nice. Ah, neun Nein, er kommt, mit. Cave, Cave. Cave drinnen. Cave, Mave. Nice. Einer Nave. Pass auf, er ist gerade vor dir. Der? Nee, komm, schieß, schieß, schieß. Nee. Ey. Bro, aber die sind doch gar nicht so gut, Mann. Die sind wirklich nicht. Nein. Flash. AWP wird dort sein, sag ich. Okay, CT. CT. Mann, du bist links einer gewesen. Ja. Links Ja. ist einer. Da ist der Ave. City Ave. Gerber fickt ne. Bro, von überall, Mann! Nice. Sehr schön. Es kommt der Bude raus, dass ich. Gegen PDD. Es kommt der Bude raus, dass ich für nichts in CS bin. Dann werde ich gemobbt. Ey, mit dem wollte ich nicht arbeiten, der ist schlecht in CS. Lohnkürzung. Lohn. Kennen Sie One-Taps? Sie müssen das Crosshair oben halten. Du musst so eine Weiterbildung. So eine Immer mit Genau. Mit. der schönen close irgendwie. Ich bin Turnen. City ist oben. Grün, grün. Kopfhörer. Bro, weiter rauf. Er macht's. Schieß. Aber. Jungs, das ist peinlich. Das ist wirklich Das. Um letzte Runde müssen wir. Und ich muss ein bisschen hä, the Game aufleveln steppen. Ein bisschen, Jungs, ein bisschen euch sauber denken, wirklich. Bleibt da, ich mach es. Macht's. Kommen da. Wir planten B, wir planten B. Ah, ist clear. Ja, B auch. Einer CT. CT, AWP, CT. Warte, ja, oben. Hab es zusammen. Ich hab es nicht mehr. Es steht eigentlich hinter mir. Bis mir bitte nicht ab. Machen der No. Wer schießt? Was läuft dort? Das ist eh. Oh, er knifed die, er knifed die. Nein, Mann. Scheiße. Einer. Er reload. Auf. Er geht CT. auch live. Er kann es eh haben. Oh mein Gott. Er kann es nicht haben, er kann es nicht haben. Es geht weiter. Es geht weiter. Nein, er will knifen. Nice. No Scope Headshot. Nice. Oh, Alter. Ich bin tot. Ich bin tot. 9:3 ist tough. Wir holen das Hurenstraub jetzt zurück. Mitte ist clear, Mitte ist clear bis jetzt. Der ist da, der ist da. Ja, fix. Oh was? Ah, okay. Kassiere Headshot. Zweimal. Oh mein Gott. Payback. Sehr schön. Planted. Ninja Defuse. Oh mein Gott. Er wartet wirklich. Links, links, links. Einer rechts und einer links, Mitte. Mitte, Mitte, Mitte. Rechts, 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 rechts. Rechts. Nein! Nein. Claymore? Go, Alter. Claymore, Achtung! Rank Up Game. Nice, Alter, wir sind locked in. Fidget Spinner. Oh, Scheiße, was sollen wir kaufen hier? Defuse. XM, ich geh B, ich geh B. Lass mich B. Ich geh mit, ich geh mit. Lass mich B, Bro. Einer. Mitte. Open, Bro. Hier einer. Warte, David, ich hab gehört, hier ist in Flasche, in Flasche. Gang. Close! What the fuck? Ist das A? Er kommt zu dir, grün, er kommt zu dir, grün. Das ist nicht B. Es ist A, es ist A. Einfach rein und schießen. Alter. Beide sollten im. Ja. Schade. Es sind zwei. Wie 5-7 Main. Jetzt kommen meine One-Taps. 7 up. Oh, einer ist geliebt bei ihnen. Wir haben Chance. P. Diddy ist das. Wow. Sind wir verwünscht? Sie haben ihn. Kommt B. Okay, es ist B. Headshot. Du was? Bro, was? Nice. Nein, jetzt wärst du im Cave gewesen. Nein. Oh mein Gott. Bro! Sie Cave flamed. Kann man sie. Ah! Nein, nicht. 3B. Ein, zwei Ramp, zwei Ramp. Ein Onside rechts. Ist gegeben, Bro. Was? Schade, Alter. Okay, Jungs, jetzt müssen wir jedes Game gewinnen. Jungs, acht dumme Runden. Und wir heiß. Weißt du, wie ich meine? Ich liebe dumme Oh. Runden. Was? Smoken? Boah! Warum raucht er? Hey, hallo, Uli Bell. Wer auch immer gesmoked und geflasht hat. Ich Der ist neben mir. Au, ich hab geholfen. Der ist neben mir gewesen. Rechts, Links, Mann. links, Kevin. Rechts, rechts, rechts. Also, rechts Also in Nische, Lane, auf der Lane rechts. In Nische. Rechts Nische. Nice. Im Redwi. Gib mir bessere Waffe, gib mir die AK. Übel krank Nische. Im Redwi. Grani. Krater. Grad. Krater. Krater! Sehr gut. Stirb! Big Stirb Cave, doch. Big Cave links, Big Cave raus links. Ja! Wir heiß so hart. Wir heiß so hart. Oh Mann. Hey Altin, du hast dir by the way keine Insta-Story gemacht. Nicht wo. Nee. Jetzt andere Sorgen. Ich bin ehrlich, ich hab's Du, nicht ja, verdient, ich schief. hab Scheiße gefühlt. Ich hätte das Rank-Up gar nicht verdient. Ah, schade. GG. GG. Ja, erstes Spiel. Verrückt. Erstes Spiel, wirklich. Oh, minus. Minus 108.